Hey Bitch, es ist Kollege der Boss Bitch, yeah, mit seinen Chains Bitch, yeah, nicht 2 Chains, 4 Chains, yeah Bitch, hey, es ist Kollege der Boss, das ist meine Villengegend, yeah, Kollege der Boss wohnt in der Villengegend Bitch, yeah, in meinem Keller lagere ich das Kokain Bitch, yeah, ich schmuggle Kilos über die Landesgrenzen Bitch, und ich stelle mir auch Kilos auf Hantelbänken Bitch,